Die allseits gefürchtete und überraschend flinke Jocko! Ich fordere dich heraus! Herausforderung angenommen! Wenn ich recht darüber nachdenke, dann kann ich eigentlich alles! Ich werde Tante Berg den Weihnachtsstollen bringen und ich werde mich gut um sie kümmern. Herr damit, ich kann alles! Rat mal, was ich dir mitgebracht habe! Oh, was könnte das wohl sein? Soll ich euch erzählen von meinem großen Traum? Die Erde ohne Plastik und gesunder Lebensraum! Ich werde am Müll! Jetzt ist mein Teddy nur noch ein Häuflein Hackepeter! Ich werde am Müll! Du hast mein Teddy zum Muster stampft! Lothar! Lothar! Was ist denn los? Es gibt in der ganzen Stadt keinen einzigen Weihnachtsbaum mehr! Aber wir müssen doch einen Weihnachtsbaum haben! Ach ja, müssen müssen! Ich kann schließlich nicht zaubern! Ich kann doch nicht alles, Schatz! Aber Lothar kann doch alles! Hast du gesagt, dass du alles kannst! Also, besorg uns eine Weihnachtsbaum! Ich werde am Müll! Ich werde am Müll! So viel ich will! So oft ich will! Ich werde am Müll! Los. Sehr schön To viel! Vielen Dank.